Guten Morgen. Eieiei. So, und hier ist nochmal die Stelle. Hier von innen das Gaffertape dran. Hier habe ich mir das weggeschmort, weil ich es einfach nicht richtig aufgebaut habe. Naja, so ist das. 2 Bier zu viel und dann geht's in die Hose. Guten Morgen, ihr Kaputtnix. Guten Morgen. Geehrter Herr Buschpirat, möchten Sie mir mal Ihren Badger zeigen? Aber natürlich. Den süßen? Ja, bitte. Ich habe meinen süßen Badger ja nicht mit. Folgen Sie mir. Ja, ich komme. Guten Morgen, Herr Scarhead. Hallo, schönen guten Tag. Entschuldigung. Sind Sie noch da? Ja, man hört es doch. Man hört es doch. Ach, guck mal da. Das ist es. Also ich habe schon ein bisschen ausgebaut. Es tut mir leid, wir hatten heute Nacht Wildschweine hier und ich habe eingenässt, aber ja, das passiert, wenn man draußen kennt. So ein bisschen Schwitzwasser immer drauf, oder was? Das ist hier, würde ich sagen, Schwitzwasser, ja. Ah, du hast ja eine richtige Lache hier. Ja, aber das kommt auch, das ist das Problem generell von Biwaksäcken, wenn man sie ohne Einwandlich Tarp und so verwendet. halt, ne? Nein, Ach so, ja klar. das hier. Ja, Und das war gestern Abend beim Einstieg auch echt eine Herausforderung, wo es so geschneit hat. ja, das haben wir uns von weitem angeguckt und uns erfreut. Oh, die Isomatte hat es auch. Ja gut, das ganz ist schön unten ein bisschen nass durchdrängt, natürlich hier. Aber war es trotzdem trocken und ja, das warm? ist alles gut, alles gut. Okay. Also das ist kein Problem. Und welche Matte ist das? Das ist die Expert Synmat. Das ist eine Ah ja. Sommermatte. Ist Das das ist die auch mit dem Handdrucksensor? Oder? Nein, Okay. nein, ganz normal zum Aufpusten. Okay. Und das ist auch ein bisschen frisch geworden von unten heute Nacht. Ah, das kann ja ruhig. Ist ja nicht Aber schlimm. hier so dieser Frühlingsherbstschlafsack, der hat warm gehalten. Es war auch wirklich, wenn man einigermaßen gelenkig ist, kann man sich relativ gut da drin auch umziehen. Also ich habe Hose ausgezogen, Ja. Pulli, das ging alles da drin. Aber ist von für der- mich, Von der Höhe her doch noch höher als dieser normale Biwaksack halt. ja, oder? das ist das Coole. Du hast ein relativ großes Raumgefühl. Du kannst halt hier hinten auch aufmachen. Ah ja. Dann liegst du mit dem Kopf komplett im Freien, was sehr geil ist. Weil du liegst mit dem Kopf hier wirklich ganz dort hinten, wo meine Socken liegen, die warmen Socken. Ich bin jetzt nicht barfuß in den Stiefeln. Ja. Und bei Regen finde ich sowas nur sinnvoll mit Tarp. Aber dann brauche ich auch nicht hier so eine beengende Behausung. Dann kann ich Da kannst du dich gleich so oder drunter legen. gleich frei schlafen. Wo ich die Anwendung bei mir sehe, das sind so die klassischen Gipfelbiwaks. Okay. Exponiert, wenig Platz, irgendwo was hinzustellen. Ja. Es regnet nicht, du willst im Prinzip nur einen Windschutz. Du brauchst oder kannst gar kein Tarp spannen. Wenig Angriffsfläche, selbststehend, du brauchst keine Abspannschnüre. So richtig schön, wenn es irgendwo über den Berg zieht. Schön den Sonnenuntergang angucken, dann wird es kalt. Das Teil zumachen, du bist schön im Windstillen. Dafür sehe ich für mich den Anwendungszweck. Ich finde es schick halt. Und die haben ja auch eine ganze Serie von Ja, das gibt es gar nicht mehr. Sheltern. Genau. Also du kriegst es manchmal noch gebraucht irgendwo, wenn du Glück hast. Genau. Aber das ist jetzt, die Firma heißt Katoma? Nee, Tacoma? Genau, Katoma. Genau. Und das Ding ist der Badger, das Modell. Katoma Badger. Genau. Und genau das gleiche gibt es auch nur als Mückenshelter. Ja, genau. Und das haben sie, glaube ich, noch im Programm, Ja. inklusive dem Rainfly. Dann wird es aber schon wieder ein bisschen aufwendiger zum Aufbauen. Ja, aber da hast du wahrscheinlich ein bisschen weniger Kondensat drin halt, wa? Dass vielleicht ein bisschen weniger schwitzt. Ja. Aber das ist schon... Aber es ist schick, das auf ist jeden schon, Fall. Aber gut, damit muss man leben. Ja, das ist Leben jetzt halt in der auch, Lage. das ist jetzt auch nichts, wo du irgendwie eine Woche mit in den Wald gehst halt. Ja, Ne? Also, Es hat alles seine Vor- und Nachteile. ja. Deswegen, wenn man viel draußen ist, dann hat man halt nicht nur ein Zelt oder nur einen Tarp. Ganz Kennst du genau. ja selber. Ich habe davon gehört.
Ich danke dir sehr Ja, für die gerne, Vorstellung. gerne. Cool. Guten Morgen. Guten Morgen. Bist du reinkommst Guck im mal Café? hier, ey. Das ist ja die Sag- Räuberhöhle, Alter. Sagt der sich mit dem Zelt Sag doch was. einheizt. Da hätte ich hier gepennt. Warum? Da brauche ich mir meins nicht anschmoren. Tja, Sieht voll aus, als hätte er ein Bett, ne? Also Total, Alter. so hoch. Was ist denn Genau. So? Worauf liegst denn du? Habe ich auch schon. na, Ist das eine Bettpfanne? nein. Was ist denn da unten drunter noch? Unten drunter ist der Biwaksack und dann die dünne Frauenleiche? Jemand so Frau Leiche, ja. Schaumstoff. Wie hast du denn geschlafen, mein Lieber? Absolut beschissen. Meine Isomatte hat ein Loch. Ernsthaft jetzt? Ja, ich durfte alle 1,5 Stunden. Aber sonst war angenehm warm, ey. Defense vor und Biwaksack, ey. Da kannst du auch bei minus 10 Grad pennen. Das ist schön. Ich mag nur das Loch nicht, aber sonst. Ja, du musst es halt richtig nutzen. Doofe Menschen machen das dann so. Defense vor. Schlaue Menschen machen es dann so. Aber Problem ist, ich bin zu breit geworden für den scheiß Schlafsack. Ich schieb den immer auf. Dann geht er so. Da liege ich halb offen da. Ich hatte nie einen echten neuen, ich hatte immer nur einen gebrauchten und der hatte nie diese Wärmeleistung, die ich vermute. Hier qualmt der Schornstein vom Outdoor Buddy in seinem Hot Hammock Tent. Wo wir eigentlich vorhatten, das heute als Glory Hole umzufunktionieren und hier mal durchzuläuern. Aber du weißt ja, was ein Finger durchstecken bedeutet? Nee. Nee. Tut er wieder so. Ah, hallo. Kommen Sie rein. Oh, das lasse ich mir nicht zweimal sagen, aber das ist ja riesig hier drin. Total, ne? Ey, und du hast hier eine Temperatur drin, Alter? Aktuell haben wir jetzt gerade 14. Ja, mir beschlägt die Linse auf jeden Fall. Slivovitz? Bitte nicht. Und wunderbar. Ich habe mich gerade weit weggestellt, weil ich gedacht habe, so, den brauchen wir jetzt erstmal ja nicht. Ich gedacht, das hätte ich gemerkt. Aber ich habe echt gefroren. Alter, ist das über mein Penis? Das heißt ja nicht meine Freundin. Ja, klar. Schirmregen, die ganzen Weinwanderer. Gustav. Weißt du, ich meine, jetzt könnte ja auch jemand jetzt einfach mich filmen, während ich jetzt schon koche, so, ne? Aber neben meiner Kamera steht ja immer nur rum ein anderer Film, so, ne? Es läuft. Läuft aber, läuft. So, lieber Mann aus dem Ruhrpott. Tun Sie jetzt so, als würden Sie Frühstück mit uns machen. Nein, Sondern? ich esse alles selbst. Ah, das sieht aber... Ah, hör mal. Als hättest du nichts anderes in deinem Leben gemacht. War ja früher mal ein Sexgespiele von Herrn Lapa. Ach so. Schon richtig eingefroren in der Dose. Und die Hot Chili dazu meinst du, ja?
So, jetzt wird's richtig eklig, liebe Freunde. Da weder der Siki noch der Outdoor Buddy gerne das biodegradable Klonleeren noch der Ska, der war auch schon kacken. Ich kann mal nicht kacken. Du warst doch kacken oder nicht? Eine DNA-Analyse durchführen. Wann war ich denn mal kacken? Er war auch kacken. Also, die wollen das Klo nicht leeren, deswegen wird das jetzt ausgeschossen mit der Armbrust. Wer den besten Treffer hat, der ist raus und dann entscheidet sich das zwischen den übrig gebliebenen. Und wer am schlechtesten trifft, der muss das Klo leeren. Einmal rot. Du musst geh mit dem Fuß in die Fußkammer. Hat die jetzt schon mal verloren. Die zieht nach rechts oben, hätte ich das gewusst. Und wo wird entsichert? Hier, der hier, vorne. Der da nach vorne. Matze! Ich dachte gerade ich schon, warum heißen die alle gleich, verdammte Axt? Weiß ja Matthias. Es wurde gerade ausgeschossen, wer das Klo sauber macht. Das war Vicky. Das war leider ich. Und das war der Scarhead, deswegen muss ich das Klo sauber machen. Sag nochmal. Ich muss das Klo sauber machen. Ich helfe dir. Scheiß Geh drauf. vorher noch mal kacken. Wer zuletzt geschissen, der muss es auch verpissen. Spyderco Wurfmesser. Ja, von außen. Und, was sehe ich Achso, Schönes? das ist der Schalter hin. Ah, der goldene Sack liegt hier. Das wird das Thumbnail. Das wäre es jetzt gewesen, unten aufgeplatzt. So wie bei Trainspotting im Bett lagen. Wo haben wir denn die Spaten? Angezündet und wäre nach Hause gefahren. Holst du mal? Dortmunder Kronen, Pilsener. Brauchen wir noch einen Stuhl, ne? Eins nach dem anderen. Achso, Stuhl ist mit, ja. Hallo, Siki. Boah. Das ist ja ein richtiger Helmut Newton. Das war der Schlag, hat man jetzt gerade gemerkt, der war ein bisschen zurückhaltend, der war vom Essen. Da wir keinen Schöpflöffel haben, nehmen wir die Tasse zum Schöpfen. Eine Knastportion für mich. Ich glaube, das war schon fast zu viel, oder? Das ist Geil, gib doch mal. Meinst du, es geht auf, wenn man diese Portion dann alle Ja, verteilen? ich mache jetzt, hab's ja. Weil guck dir meine Portion an. Das sieht lecker aus. Matze, du bist wieder. Ah, was kriegt doch Brot dazu? Oh, das ist ja besser als in U-Haft. Dicke.
Entschuldigung. Soll ich auch sagen, kannst du nicht gerade ausgucken damit. Das stimmt. Das fällt mir auch auf. Wie so ein Bud Spencer-Spruch, weißt du? Dem hau ich doch den kompletten Tütchen aus dem Bild und nicht raus. Was? Sag das doch Mama, dreh ich dir den Riechprima auf den Rücken. Das ist so ein Spruch, ich mache seinen Ohren Wäschetrockner. Oh Mann, da ist genauso eine fucking Wurzel, Alter. Kennen Sie die Malediven? Ja, ja, flüchtig. Ich habe schon mal mit gegessen. Ich werde es mir ausrichten. Live auf YouTube. Ich bin wach, habe alles mitbekommen. So, der zweite Tag ist auch um. Ich sitze im Zelt. Ich weiß nicht, ob ich noch den Ofen anmachen soll, nachdem ich mir das Ding beinahe gestern abgebrannt habe. 3 Grad. Ich glaube, es ist nicht notwendig. Ich habe noch eine Wärmflasche im Schlafsack. Ich glaube, ich esse noch einen Schokocookie, obwohl ich mir gerade die Zähne geputzt habe. Und dann unscharf. Und dann ab in die Haie. Also, wir sehen uns morgen früh. Gute Nacht. 8:34 Uhr. Aufstehen, Kaffee. Und dann mal langsam zusammenpacken. Noch eine lange Fahrt nach Hause vor mir. Los geht's. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight like bones, unaware of where my heart would flow. I was waiting in the undertow, can't touch the bottom, set into a tumble. Waves that shake me out of my skin. Never been so easy, losing my direction. My bearings have me south of home. I've been wrong before. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight like bones, unaware of where my heart